Am 6. Juli 2024 feierte der Musikverein Hönhardt sein 100-jähriges Jubiläum mit dem unvergesslichen Event Sounds of Hönhardt. Die Besucher erwartete ein tolles Programm mit verschiedenen Musikgruppen aus nah und fern, die den unverwechselbaren Klang der Blasmusik in all seinen Facetten präsentierte. Von traditioneller Blasmusik über böhmische Klänge bis hin zu mitreißender Brassmusik am Abend. Ob im Bierzelt, unter freiem Himmel, in der gemütlichen Weinlaube oder im Saal, überall wurde mit viel Spaß, Begeisterung und guter Laune musiziert. Der Musikverein Hönhardt feiert sein 100-jähriges Bestehen und veranstaltete im Zuge dieses großartigen Jubiläums ein großes Fest namens Sound of Hönhardt. Ja, ich darf euch alle recht herzlich bei unserem Gründungsfest, dem Sound of Hönhardt, begrüßen. Wir haben heuer, wie gesagt, unser 100-jähriges Jubiläum und mich freut es, dass schon so viele Leute da sind und uns auch zuhören wollen. Ja, ich habe gesagt, das erste Stickel gleich recht sauber gespielt, gell? 100 Jahre Hönharder Musik. 100 Jahre, wo Gemeinschaft, Musik und Geselligkeit bei uns großgeschrieben und gelebt werden. Es gibt für uns nichts Schöneres, wenn wir aufspielen und unsere Begeisterung für Musik an unser Publikum weitergeben wird. Und unsere Freude am Musizieren hiermit alle teilen können. Ja, ich darf jetzt natürlich auch noch ein paar besondere Grußworte aussprechen. Falls er schon da ist, darf ich unseren Bürgermeister Erich Priwasser sehr herzlich begrüßen. Weiters darf ich begrüßen die Pastoralassistentin Christine Grob-Reichinger, wenn sie schon da ist. Ich darf auch alle Funktionäre und Mitglieder von den Hönhardter Vereinen begrüßen. Weiters darf ich Funktionäre und Mitglieder der benachbarten Musikvereine begrüßen. Und mich freut es auch natürlich ganz besonders, dass unser Bezirksobmann, der Engelbert Priwasser, heute den Weg zu uns gefunden hat. Weiters darf ich alle unsere Sponsoren begrüßen, ohne die wir das Fest natürlich nicht auf die Vier stehen hätten können. Dabei ist unser Hauptsponsor heuer das Autohaus Testinger. Weiters darf ich begrüßen TSD Sanierungen Standort Innviertel, Kisten- und Palettenwerk Steinberger, Bernhofer Gesenkschmiede, Regio Baumarkt Steckmühl, Nah und Frisch Zähnert, Herzblut, Jost, Frauscher Wohnkeramik, EKF Exklusivkeramik Frauscher, Erdarbeiten Brombauer, Gasthof Gramiller und den Inlandbau. Weiter und wir möchten euch entführen auf einen Italienurlaub. Und zwar gibt es jetzt von uns die besten italienischen Top-Hits und das Wetter passt ja genau dazu. Müsst ihr euch gerade noch ein bisschen mehr dazu denken und dann passt es schon. Viel Vergnügen! Das Event fand beim Gasthof Gramiller in Hönhardt statt und zog zahlreiche Besucher an. Zuerst wurden die Gäste mit bekannten Stücken vom Musikverein Hönhardt unterhalten, die für eine feierliche und festliche Stimmung sorgten. Die musikalischen Darbietungen des Vereins begeisterten das Publikum und setzten einen gelungenen Auftakt für den Abend.
nach die Bradlviertler kommen dann die Albeinzer Böhmischen aus Südtirol. Die spielen dann herunten am Abend nur gescheit Marsch, gescheit Polka, wie sie sich halt kehren. Wir haben auch eine Weinlaube, die ist da hinten beim Zelt, quasi beim Eck. Da gibt es Wein, da gibt es Aperol, da gibt es ein Limoncello gespritzt, also alles, was man irgendwie ein wenig so für einen Italien-Flair braucht, den findet man in der Weinlaube. Wir haben auch heuer eine Ausstellung, weil wir haben halt doch unser 100-jähriges Gründungsfest und wir haben auch über die 100 Jahre natürlich recht viel Material angesammelt, was man auch wirklich herzeigen kann, und da haben wir was vorbereitet. Das findet man, wenn man durch die Weinlaube durchgeht und dann hinten durch die rechte Tür wieder durchgeht, dann kommt man zu unserer Ausstellung. Da haben wir alte Trachten, alte Instrumente, alte Fotos ausgestellt. Also jeder, der was über unsere Geschichte erfahren möchte, ist da genau richtig. Somit darf ich mich im Namen von der Heinader Muse von euch jetzt spielerisch einmal verabschieden. Wir bleiben natürlich da, weil ohne uns wird es ein wenig eine fade Partie da, gell? Schauen natürlich dann schon, dass es vom Zelt noch weitergeht. Und auch dann auf die Nacht halt überall, und was ich halt vorher gerade ein wenig vorgestellt habe, dass die über die Leute haben, damit ihr überall hingehen könnt, dort was zum Trinken kriegt, dort was zum Essen kriegt, und das für euch ein gemütlicher Tag wird. In diesem Sinne danke, und mit einem Abschlussmarsch entlassen wir euch dann in die Hände von den Bradlviertler, die was euch dann weiter unterhalten werden. Dankeschön. Im Anschluss spielte die Bradlviertler Tanzelmusi tolle Musikstücke, die das Publikum zum Mitklatschen und Tanzen animierte. Im Saal des Gasthauses gab es eine beeindruckende Ausstellung, die historische Kleidungsstücke und Musikkleidung sowie Bilder und Urkunden von früher präsentierte. Diese Ausstellung bot den Besuchern einen faszinierenden Einblick in die Geschichte des Vereins und die Entwicklung der Musiktradition in Höhnhardt. Tobias, wie seid ihr auf die Idee gekommen, Sound of Höhnhardt? Ja, wir haben heuer einen Anlass zum Feiern. Die Höhnharder Musik wird nämlich 100 Jahre alt, und da haben wir sich gedacht, ja, da müssen wir fast irgendwas machen. Und nach längerem Hin und Her ist dann da einfach die Idee entstanden, ja, lassen wir uns doch was einfallen, was einen klingenden Namen hat, und da sind wir auf Sound of Höhnhardt gekommen. Wie viele Musikgruppen sind da heute jetzt unterwegs? Wir haben heute, inklusive uns, sind es 4 Musikgruppen, die wir heute da haben. Gerade im Moment spielen da hinter mir die Bradlviertler für die Leute. Und später kommen nur die Albeinzer Böhmischen, das sind Freunde aus Südtirol. Und am Abend spielt die Junge wegen Tanzelmusik im Saal.
Jetzt ist ja heute an und für sich das Stadtfest in Braunau, haben wir schon gehört, ist abgesagt wegen schlechtem Wetter. Ja. Ihr habt ja da ein Riesen-Glück, ihr geht ja, glaube ich, dann später in den Saal rauf. Das ist richtig, wie ich vorher schon gesagt habe, die junge Menge Tanzenmusik, die spielt eben am Abend im Saal um. Und wir sind natürlich auch da bestens vorbereitet auf schlecht Wetter. Also das Zelt, was wir aufgebaut haben, das hat auch schon ein bisschen Schlechtwettererfahrung, wenn man so sagen darf. Ja. Wenn wirklich was kam, wir machen zu. Die Leute sind im Druckern und ich glaube, das wird ganz gut passen. Es ist ja ein Riesenfest geworden. Wie schaut es mit der Vorbereitung aus? Wie aufwendig war das? Ja, wir haben natürlich da schon sehr viel Zeit und auch wirklich sehr viel Herzblut dann investiert, damit das Fest auch wirklich so wird, wie wir uns das vorgestellt haben. Ja, ganze Wochen Aufbauarbeiten natürlich und Abbau werden jetzt auch noch mit ein paar Tage sein und mit der ganzen Organisation haben wir das letzte gute Jahr schon gewesen. Also hat schon, nachdem wir das Jahr das erste Mal so in der Form machen, war natürlich auch noch nicht so viel Erfahrung da. Jetzt haben wir natürlich da schauen müssen, dass wir halt von überall her ein bisschen Informationen zuziehen können, wie man denn sowas am besten auf die Füße steht. Magdalena, wie bist du eigentlich zur Musik gekommen? Seit wann spielst du Musik? Also eigentlich seit ich denken kann, bei uns hat das in der Familie schon eine große Tradition. Also ich komme eigentlich aus einer Musikerfamilie, spiele selber seit ich 10 bin, Klavier und Klarinette. Und ja, also mein Papa war selber schon 20 Jahre Kapellmeister, meine Mama tut singen und es hat sich einfach immer musikalisch sehr viel getan. Es hat sich eigentlich nie die Frage gestellt, ob man irgendwie nicht zur Musik geht. Es war einfach irgendwie der Weg schon vorgezeichnet irgendwie, genau. Junge Kapellmeisterin, so einfach, glaube ich, ist ja die Ausbildung dahin auch nicht? Nein, das stimmt. Es dauert ziemlich lang, also es dauert 4 Jahre und ist sehr zeitintensiv. Man muss sich wirklich gut immer vorbereiten, also es ist jede Woche ein Kurs. Es geht zum Schuljahr und genau, jetzt habe ich noch das letzte Jahr vor mir. Nächstes Jahr haben wir dann ein Abschlusskonzert und dann habe ich das auch geschafft, den Meilenstein. Und seit wann bist du jetzt Kapellmeisterin da in Höhenhardt? Seit September 22. Also noch nicht ganz so lang, aber es macht mir immer nur Spaß. Und was ist jetzt so konkret die Aufgabe vom Kapellmeister oder Kapellmeisterin? Also Kapellmeister ist immer die musikalische Leitung, also das heißt, ich kümmere mich nicht um die organisatorischen Dinge, wann was stattfindet, das macht eher unser Obmann. Also ich bin diejenige, die sich dann um die Probenarbeit und selber kümmert. Also um schnell, langsam, wann wir welche Stücke spielen, welche Takte man genauer ausprobt und so weiter. Also ich bin da der musikalische Kopf quasi, der da vorne steht. Er ist geborener Höhenhardt und über ihn ist der ganze Kontakt zustande gekommen und uns freut es natürlich ganz besonders, dass ihr den weiten Weg zu uns aufgefahren seid und uns heute da mit ein bisschen böhmischer Musik aus Südtirol begeistern wollt. Ich wünsche euch viel Erfolg bei eurem Auftritt und natürlich auch viel Spaß. Der Abend wurde durch die vielfältige musikalische Darbietung und die nostalgische Ausstellung zu einem unvergesslichen Erlebnis für alle Gäste. Das Jubiläumsfest Sound of Henard war ein würdiger und stimmungsvoller Höhepunkt der 100-jährigen Vereinsgeschichte und wird den Besuchern noch lange in Erinnerung bleiben.